Waldrad-Klassiker startet in eine neue Ära. Eines der Highlights aus dem Ries und Müller Programm 2016 ist das Faltrad Birdie, das komplett überarbeitet wurde. Es wurde vorgestellt zum 20-jährigen Jubiläum dieses Rades und zeigt 20 grundlegende Verbesserungen. Nicht nur das Design und die Form wurde verbessert, auch die Fahreigenschaften, das Packmaß und viele, viele Details. Trotzdem ist es immer noch auf den ersten Blick als das Birdie erkennbar. Die Steifigkeit des Vorbaus ist um 70% erhöht worden, dank mehr Durchmesser des Vorbaurohres und verbesserter Lenkerklemmung. Die Vorderradgabel ist ebenso deutlich stabiler und gleichzeitig leichter geworden. Optimierte Falteigenschaften bringen ein kleineres Packmaß und überdies gibt es nun eine Nachziehfunktion für bequemes Rangieren im gefalteten Zustand. Neu ist für 2016 auch diese Farbe, ein ganz besonders schönes Blau. Und es gibt zu jedem Birdie Gestaltungsmöglichkeiten, mit denen man das Rad individuell aufpeppen kann. Es gibt färbige Pedale, färbige Griffe und Schriftzüge und ich kann das Rad damit immer wieder neu gestalten. Eine weitere Besonderheit beim neuen Birdie ist die hochwertige, gewichtsreduzierte Lichtanlage. Formschön integriert, extrem reibungsarm, daher als Dauerlicht konzipiert. Und ab sofort serienmäßig hydraulische Scheibenbremsen für hohe Bremsleistung und beste Dosierbarkeit. Die Modellpalette 2016 ist deutlich übersichtlicher geworden. Das wurde vor allem dadurch erreicht, dass die Räder sinnvoll dem Einsatzzweck entsprechend vorkonfiguriert wurden. Die neuen Birdies gibt es in mehreren Varianten. Etwa als funktionales City mit 8-Gang-Schaltung, als reisetaugliches 24-Gang Dual Drive, als sportlich leichtes Speed mit 9 Gängen oder als Spitzenmodell Roloff mit 14-Gang Roloff-Schaltung. Insgesamt ein tolles neues Birdie mit vielen Verbesserungen, die das Fahrerlebnis für jeden Benutzer angenehmer und schöner machen. Alle Details dazu gibt es auf der Homepage, im Internet oder natürlich bei einem persönlichen Beratungsgespräch in der Kooperative Fahrrad.